Weißer Dekobaum. Ja, und jetzt kommt natürlich wieder der Mido. Hey Link, was hast du getan? Der Dekobaum, ist der tot? Wie konntest du das nur tun? Es ist alles deine Schuld. Du Assi. Das ist nicht meine Schuld. Du bist einfach zu blöd gewesen. Also, er ist einfach blöd, sagen wir es so. Nicht wirklich. Whatever. Wenn ich hier noch irgendetwas zu machen. Kann ich im verbotenen Wald noch etwas schnell machen? Das weiß ich gar nicht mehr. Irgendetwas. Also, ich kann sicher noch etwas machen. Die Frage ist einfach, ob ich schon die Ausrüstung entsprechend habe. Es ist ja bei diesem Game so und auch bei einigen 64 Games und also viel zu. Ja, gibt es heute auch noch so bei Pen and Paper Rollenspielen. Also ich meine, wenn das Game so ausgelegt ist, das ist recht linear. Du brauchst gewisse Gegenstände, damit du etwas anderes kannst aufmachen. Zum Beispiel, ja, ich weiß, was ich muss gehen. Schloss Hyrule. Ah, da ist noch der Zeitstein. Spät haben wir. Man erzählt sich, es sei 12 Uhr. Dass man gewisse Gegenstände braucht, um etwas zu schaffen. Also zum Beispiel hätte ich dort vorher Dings gebraucht, die Bombe, damit ich das Skulltula kann holen kann. Und das ist jetzt nur so ein Nebendings, aber bei den grossen Sachen ist es so, dass wir. Ah, da ist das Ding zum Spielen haben. Ist es so, dass wir zum Beispiel ohne. Ah nein, ich brauche das Ding, das Ocarina, genau. Ups. Dass man gewisse Gegenstände braucht, um das überhaupt können schaffen. Zum Beispiel hier brauche ich die Ocarina. Und ich brauche gewisse Lieder, damit er auf mich lässt. Also kann ich eigentlich nichts machen. Abschießen tue ich nicht, weil eben, bringt nichts. Also gehen wir wieder raus. Und auf der anderen Seite ist, glaube ich. Glaube nicht. Zum Beispiel wie auch, dass ich die Steinschleuder brauche, um aus dem einen Raum überhaupt wieder rauszukommen. Oder ich weiss, ich muss an einem Ort brauche ich auch wieder Bomben. Um ins Zora-Reich zu kommen, brauche ich Bomben. Eben. Damit ich rauskomme überhaupt. Boom. Rauskommen. Reinkommen natürlich. Ich brauche das Schlaflied, das Wiegerlied, damit ich den Wasserfall stoppen und so weiter und so fort. Was gibt es bei dir zu reden? Ah, irgendetwas. Also, gehen wir mal raus. Tschüss, Kokiri Wald. So. Oh, sorry. Sorry. Oh, der verlässt uns. Schau nicht so traurig. Ich komme gleich wieder. Ich wusste, dass du den Wald eines Tages verlassen würdest, Link. Denn du bist anders als meine Freunde und ich. Ja, zum Beispiel habe ich keine grünen Haare, ja. Wie die anderen. Ah, haben zwar auch nicht alle. Sicher, du hast deine Gründe. Versprich mir nur, dass wir immer Freunde bleiben, ja? Ja, sicher. Kein Problem. Ich möchte, dass du meine Ocarina an dich nimmst. Yeah. Jetzt wird gedudelt. Komme ich vorher schon das Lied über, oder ist das erst das nächste? Sie ist ein Andenken an Salia. Ja, machen wir die Dekonüsse aus dem Weg. Ich finde eigentlich das System von der Tastenbelegung eigentlich mega cool, dass man sich für drei Sachen entscheiden und muss hin und her switchen, was einem halt am besten zusagt. Sie bedeutet mir sehr viel. Wann immer du sie spielst, sollst du an mich denken. Okay, machen wir doch. Ja. Ich finde es lustig, dass der Link nicht redet. Folge. Okay, merci, tschüss. Okay, thanks, bye. Juhu! Oh, und jetzt kommt die grosse Challenge, ob ich über die Hylianische Steppe mag, bevor die Zugbrücke raufgeht auf der anderen Seite. Könnte eine Challenge werden, vor allem wenn da Monsieur Eule noch im Weg ist oder schnorren will mit mir. Aber das wäre jetzt die grosse Challenge. Trilade. Gib ihm, gib alles. Das könnte immer verdammt knapp werden. Ba, ba, bla, ba. Ja, das ist etwas vom Nervigsten vom ganzen Game. Weil natürlich kannst du nicht füre switchen und musst hören, was sie sagt. Ja. Ah doch, ich kann es für das Ding. Das, was hinter dir liegt, war ein Spaziergang im Vergleich zu dem, was dich erwartet. Doch sei tapfer und verliere nie den Mut. Folgst du diesem Weg, so gelangst du zum Schloss von Hyrule. Ja, die Text soll ein schneller gehen. Dort sei es dir bestimmt, die Prinzessin zu treffen. Weichst du ab von deinen Pfaden und wandelst auf unbekannten Wegen, so nutze deine Karte. Die Orte, die du bereits erforscht hast, mögen wie von Geisterhand in deine Karte gezeichnet werden. Drücke Start, um ins Menü zu gelangen, und Z oder R, um den Kartenbildschirm einsehen zu können. Ja. Auf dem Kartenbildschirm findest du außerdem einen Hinweis, welchen Ort du als Nächstes aufsuchen kannst. Hast du alles verstanden? Ja. Ich finde es geil, dass ihr Nein und Ja einfach vertauscht ist. Nintendo Troll. Ich frage mich, ob das wirklich Absicht war. Da kann man immer das Ganze nochmal hören oder nochmal anschauen. Okay, let's go. Keine Zeit verlieren. Weil dort, wo ich den Zeitstein geschlagen habe, ist er gestanden, es ist 12 Uhr und von 12 Uhr bis 10 bis 6 Uhr. Am 6 Uhr wird es dunkel und geht die Zugbrücke rauf, glaube ich. Ja, ist nicht so viel Zeit, das ist ja nicht Echtzeit, sondern Gamezeit ist. Aber ja. Ja, es müsste eigentlich schon möglich sein. Jetzt ziehen ich die Eulen auch nochmal. Ich glaube, es wird aber schon. Nein, es wird schon dunkel. Ich glaube, ich schaff's nicht. Komm, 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 komm. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Wenn du denkst, der Tag ist eigentlich mega kurz. Ey. Komm, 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 komm. Und. Yes! Ah, geschafft. Aber es ist dunkel in der Stadt, das ist ein bisschen doof. Ja, ich eigentlich wollte am helllichten Tag reingehen. Aber ja. Ah, und hier ist meine Geld, also meine Bank sozusagen. Das ist so lustig. Aber wieder für die, die es nicht kennen. Hinten kann man eigentlich so quasi Geld suchen, wenn man sonst kein Geld findet. Oder ja. So. Ah, nein, ich komme nicht rauf oder so. Mal so kann ich, glaub, schon rauf. Ich komme mit jeder Session, glaub ich, etwa 30 Rubin. Ja, genau. Ich mich nicht ganz täusche. Ah, ist da nicht so nicht über. Ich kann mir aus der Tür rein und wieder raus und hat nochmal 30 Rubin. Nein, nein, es ist sogar mehr. 40 etwa. Also nicht mehr viel, als ich am Anfang hatte, ist egal. Kann man die Kiste noch kaputt schlagen. Oh, hey, das ist auch so etwas, bis ich endlich herausgefunden habe, dass man Kisten kaputt machen kann. Hey. Ich weiss nicht, wie lange ich gebraucht habe. Aber das ist halt so, weil man einfach nie, oder weil man die Möglichkeit nicht wirklich hatte, um irgendwelche Walkthroughs anzuschauen, haben wir so Zeug wirklich alles komplett müssen selber herausfinden. Oh, ah, das habe ich gar nicht mehr gewusst. Dann nehmen wir doch gerne. Okay, ich weiß zwar gar nicht mehr, wieso ich überhaupt Geld brauche, aber ich hole jetzt mal nochmal eine Runde. Weil ja, schade kann es sicher nicht. Das ist eigentlich so das, was heutzutage Geldfarm oder XP-Farmen ist. Bei irgendwelchen Online-Spielen, Online-MMOs. Und wenn ihr vielleicht wisst, ist ja der. Ups, jetzt habe ich ihn verloren. Ist ja der Link der notorische Kriegsschliesser. 82, vorher habe ich 48 gehabt. Okay. Jetzt sind es ein bisschen etwas über 30, aber die Kiste mache ich jetzt nicht auf. Extra. Ja, dann muss ich etwas machen. Oh, ah ja, Marlon ist ja auch noch da in der Nacht, stimmt. Das habe ich gar nicht mehr daran gedacht. Beziehungsweise ist sogar jeden Tag da. Hallo! Wow, deine Kleidung, wo trägt man denn sowas? Du scheinst nicht von hier zu sein, oder? Woher kommst du? Oh, du bist ein Feenjunge aus dem Wald. Ich bin Marlon. Meinem Vater gehört die Lon Lon Farm. Vater ist zum Schloss gegangen, um dort Milch abzuliefern. Doch bisher kam er nicht zurück. Okay. Ja, den holen wir doch. Welches Hündli ist es echt schon wieder? Ist es das? Hallo Hund, komm mal mit. Ich glaube, das ist der falsche, aber probieren wir es mal. Weil die eine Schnalle dort hinten, die sucht nach einem Hund. Ist es da gewesen? Ah ja. Hallo. Meh. Das ist nicht mein Hund. Wie kannst du meinen Liebling mit so einer Zeckenmatte verwechseln? Das Lustige ist, sie sehen alle genau gleich aus. Also, entweder sind sie weiß oder braun. Aber sonst eigentlich genau die gleichen. Du, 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 du. Ist es der gewesen? Komm, Hundi. Hundi. Titteliteli. Kommst du mit? Ja. Komm, Hundi. Hopp, hopp. Ich frage mich, wenn er heisst. Hundi. Ja, genau. Komm. Hopp. Ups. Oder ist es... Ich glaube, das könnte ja unterschiedlich sein. Nee. Ja. Also komm mit, Zeckenmatte. Suchen wir einen anderen. Ah, ich weiss, welcher noch es war. Ich glaube, der da. Ja, komm. Kommst du mit? Ja. Gib ihm! Ha! Richard! Richie. Da ist ja mein kleiner Richie wieder. Vielen Dank. Bitte nimm dies als Belohnung an dich. Ah, nein. Ist das falsche gewesen. Boing. So. Perfekt. Ich denke, ich wieder mal speichern, dass ich noch vergessen habe. Gesichert. Sehr schön. Ich bin jetzt gerade überlegen, ob ich schnell so Tag werden lasse, weil ich habe da noch ein paar Sachen, die ich machen kann. Zum Beispiel nicht beim Händler, sondern der Trank von Dings ist ja auch noch. Das ist der Maskenmensch und das ist auch alles geschlossen. Beim Dingsschütz, was sagen wir? Steinschleuderschütz. Shit. Ich muss so überlegen. Schloss Hyrule. Hyrule heisst es Hochherrschaft oder so irgendwas. Ist das echt irgendwie Aussicht? Link, hier entlang. Die Prinzessin befindet sich im Schloss. Doch hüte dich vor den Wachen. Sie dürfen dich nicht sehen. Wisse, hier auf diesem Grund nimmt die Zeit ihren gewohnten Lauf ein. Das ist das, was man sieht. Besuchst du jedoch eine Stadt oder die Ranch, steht die Zeit still. Und so weiter und so fort, genau. Also ich... Nein. Er hat jetzt ja und nein wieder gewechselt, weißt du. Du scheinst die Gabe der Weisheit zu besitzen. Mhm. Genau. So. Ja, jetzt muss ich noch warten, bis so Dings... Ups. Den treffe ich nie. Jetzt auf Anhieb. Wir schauen mal schnell beim Stein, was er sagt, wie lange es geht. 23:09. Ah, unterdessen. Stimmt. Hopp. Du hast doch noch in der Nacht, hat es nämlich bei den einen Bäumen. Genau. Skulltula. Badabam. Ich denke, das ist der Fall. Ja, ist lustig, da kommen all so Erinnerungen wieder auf, die ich amig früher, also die ich irgendwann herausgefunden habe. Und jetzt Käfer, da brauche ich noch ein Glas dafür. Eben, und ja, die kommen dann nach und nach ein bisschen wieder auf. Das ist noch lustig. Dun, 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 dun. Die Käfer sind auch vergraben. Bö, bö, bö. Es wird schon lange am Tag. Sobald es 6 ist, echt? Ja, sobald der Hahn kräht, kann ich wieder in die Stadt und dann geht das Leben wieder los. Kikeriki. Komm jetzt. Ja. Bim, bim, billi, bim, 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 billi, bim. Oder? Ja, genau. Haha. Hast doch gewusst. Gehen wir schnell ein paar Rubin holen. Dillidin, dillidin, dillidin. Sind auch all die Leute schon wieder? Ich habe tierisch viel verdient. Vielleicht sollte ich noch mehr Sachen suchen, die ich verkaufen kann. Ich weiß schon, ich sollte zum Hylia-See gehen. Da wird immer eine Menge interessantes Zeug angeschwemmt. Ich weiß schon, ich sollte zum Hylia-See gehen. Da wird immer eine Menge interessantes Zeug angeschwemmt. Ah, das ist, sorry. Ich weiß, es war all die Typ gewesen. Hast du von Legende des Schattenvolks gehört? Es sind die Schierka, die Schatten der Hylianer. Es heißt, sie hätten dem König von Hyrule ewige Treue geschworen, um ihn und seine Familie stets zu beschützen. Aber nach solch einer langen Zeit voller Frieden haben wir schon lange keinen der Sheikah mehr gesehen. Dennoch, ich habe gehört, dass es noch eine Vertreterin der Sheikah geben soll. Sie lebt im Schloss. Ja, aber und kann man mit allen möglichen Leuten reden und dann kommt man so Hinweise zum Teil über Hintergrundwissen, alles Mögliche. Aber jetzt muss ich mal schauen, mein Dings ist, mein Aim ist. Es kostet dich nur zu. Ah, für das habe ich genau Geld gebraucht. Also, das ist nur was für echte Kerle. Boing. Oh. Yes. Yes. Schauen, ob ich auf Anhieb schaffe. Ah, das ist. Guck mal. Ah, geschafft. Uff. Nein. Ui. Ah, geschafft. Wuhu. Da, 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 da. Hey, das hat jetzt nicht gedacht, dass ich so Anhieb schaffe. Was ich da an Geld verpulvert habe. Hey. Ah, das war übel gewesen. Gut, jetzt habe ich gerade gelesen, ganz schnell. Also wenn ich 8 bis 7 Treffer gehabt hätte, hätte ich noch mal einen Versuch können haben. Aber ja. Easy. Ah, ist er noch nicht da? Ah, stimmt, der ist ja noch gar nicht da. Das geht ja im Moment. Ich muss jetzt erst auf Kakariko auf und dort oben ist er doch, wenn ich mich nicht täusche. Trankhändler, mal schauen, was der anzubieten hat. Ich glaube auch nichts. Hallo, willkommen. Kann ich mit dir reden? Hallo. Hey, Kleiner, wenn du die Medizin mitnehmen möchtest, brauchst du etwas zum Aufbewahren. Ja, dann halt nicht. Gehen wir mal zum Gemischtwarenhändler. Was der noch gegeben hat. Hallo, willkommen. Mein heißester Artikel ist zurzeit der Hylia-Schild, aber für dich ist er wohl eine Nummer zu groß, Kleiner. Wobei, könnte man eigentlich posten. Ah, Mist. Okay, ich brauche nachher auch mehr eh. Aber ja, komm, ich geh doch mal ins Schloss.